Lars Hansen war ein schwedischer Theaterinterpret und Filmschauspieler. Leben Hansen wurde am 26. Juli 1886 als Sohn eines Werftarbeiters geboren und begann zunächst bei einem Goldschmied zu arbeiten. Ab 1906 besuchte er die Schauspielschule des schwedischen Nationaltheaters Königliches Dramatisches Theater in Stockholm. Nach Abschluss der Ausbildung war er am neu gegründeten intimen Theater angestellt, kehrte jedoch 1922 an die Nationalbühne Dramaten zurück, wo er insgesamt fast vier Jahrzehnte lang als Star, vor allem in großen Shakespeare- und Strindberg-Rollen, große Erfolge feiern sollte. Kritiker Priesen Hansens nuancierte Stimmbehandlung, sein kraftvolles Temperament, seinen analytischen Scharfsinn und die fantasievolle Gestaltung seiner Partien. Einstimmig wurde er als führender schwedischer Theater-Schauspieler gerühmt. Sein Filmdebüt hatte er 1915 in Maurits Stillers Dolken. Mit ihm arbeitete er auch später eng zusammen. Er trat in Stillers Erotikon und neben Greta Gabo in Gösta-Berling einer Selma-Lagerlöw-Verfilmung auf. Dieser Film brachte ihm internationale Anerkennung ein. 1926 kam er auf Wunsch von Lilian Gisch nach Hollywood, wo er einen Vertrag bei MGM unterschrieb und mit Gisch die Verfilmung von The Scarlet Letter drehte. Mit ihr spielte er außerdem in Der Wind von Victor Schürström mit. Hansen spielte im Film bevorzugt die Rolle des jungen Liebhabers. In Schürströms Das göttliche Weib und in Clarence Browns Es war war er neben der Gabo besetzt. Mit Beginn des Tonfilms endete seine Karriere in den USA und er ging zurück nach Schweden. Dort war er vorwiegend am Dramaten tätig, trat aber auch weiter in Filmen auf. Darunter zweimal neben der jungen Ingrid Bergmann. Sein letzter Filmauftritt war 1951. 1956 erhielt Hansen den Eugene O'Neill Award einen schwedischen Theaterpreis, der jährlich dem bedeutendsten Schauspieler verliehen wird. 1922 heiratete Lars Hansen die Ex-Frau des schwedischen Regisseurs Gustav Molander, die schwedische Schauspielerin Karin Molander. Sie blieben bis zu seinem Tod am 8. April 1965 zusammen. Filmografie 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 Filmografie